Lass uns beten, Herr Jesus Christus, du bist das Licht der Welt, das Licht für alle Menschen. Wir bitten dich, segne diese Ehekerzen, die zum Zeichen deiner Nähe und zu deinem Lobpreis entzündet werden. Wie das Licht dieser Kerze das Dunkel erhellt, so mache du das Leben der Jubelpaare hell mit deiner Wahrheit. Schenke ihnen in den Begrägnissen ihres Lebens Zuversicht und hilf ihnen, mit deinem Licht auch das Leben anderer Menschen hell zu machen, der du lebst und unter uns Menschen wirkst, in Zeit und Ewigkeit. Amen.